राब्ता हो चुका है ना ऊपर हो गया أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولوالديه لكل واحد منهم السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حकीमा। ये वसीयत की वो मरकज़ी आयत है जिस पे गुफ्तगू जारी है। इसमें जो बातें मैंने पहले बयान की थी उनमें एक ख़ास बात ये काबिल तवज्जो है कि eine besonders erwähnenswerte Sache, wo es heißt, وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهم الثلث مما ترك إن كان له ولد. Hier der Teil wurde ein Sechstel für die Eltern und gleich verteilt gegeben. Ich habe das zuvor schon erläutert. Davon ist die Ableitung, dass Yusikumullahu fi auladikum lizzakri mithlu hazzil unsayn. Hier die Regel auf 1 und 2, das Verhältnis ist noch für die Nachkommenschaft, die Kinder und nicht für alle anderen. Sonst wäre dieses Verhältnis später nicht geändert worden. Aber wenn die Eltern unter der Anweisung der Kinder kommen an irgendeiner Stelle, dann werden sie auch dieses 1:2 Verhältnis haben. Nicht, weil außer den Kindern auch die 1:2 Verhältnisse gegeben sind, sondern weil sie in der Kategorie der Kinder kommen. Und wenn die Kinder nicht da sind, wenn man dann Vermächtnis bekommt, dann wird das gelten. Also wenn es keine Kinder gibt und die Eltern die das Erbe bekommen, die Erbschaft bekommen, dann ist für die Mutter 1/3. Also die anderen 2 Teile gehen an den Vater. Warum wurde hier Ummihi gesagt? Warum wurde nicht gesagt, dass für den Vater 2 Teile sind, sondern die Mutter erwähnt wurde? Der Grund ist, ich habe keine Akustik mehr. Kann man sagen? Ich habe aus den... Okay, jetzt ist die Akustik wieder da. Und so sagt der Koran hat uns da gebunden, dass der Vater abgeleitet werden soll. Die Mutter ist fest, die müsst ihr auf jeden Fall bedienen mit diesem Teil. Also deswegen diese Möglichkeiten berücksichtigen, ist das die Art und die Weisheit von Koran und ein sehr gutes Argument für die Weisheit des Heiligen Korans. لكل واحد منهم السدس مما ترك إن كان له ولد. Für die Mutter ist 1/3 auf jeden Fall da. Der Rest geht an den Vater. Das könnte auch sein, dass dem Vater 2 Teile geben würden und die Mutter mit den anderen aufteilt.
aber die Mutter wurde festgelegt. Wawarisahu Abawahu. Warum wurde das gesagt? Wenn man keine Kinder hat, dann geht man davon aus, dass die Eltern die Erben sein werden. Aber Wawarisahu Abawahu, da sieht man, dass es zwei Bedingungen gibt. Wenn es keine Kinder gibt und des Weiteren die Eltern die Erben sind, dann gilt dieses Verhältnis 2:1. Gibt es eine Möglichkeit, wo die Eltern keine Erben sind? Nicht von dem direkten Teil, dass jemand anders daran beteiligt ist. Der nächste Teil sagt, wenn der Sterbende keine Kinder hat, aber Schwester und Brüder hat, dann ist für seine Mutter 1/6. Nach der Zahlung der Erbschaft, was der als Vermächtnis gemacht hat, der Sterbende, oder nach dem Abzahlen seiner Schulden. Und da ist auch sind auch Begräbniskosten und so weiter sind drin enthalten. Da gibt es keine Meinungsunterschiede. Das heißt, das Begräbnis, Bestattung und so weiter, das wird erstmal daraus ausgegeben und dann wird weiter die Erbschaft verteilt. Und nehmen Sie das mal richtig in sich, wie das hier gesagt wird, die Reihenfolge, dann gehen wir zu den weiteren Erläuterungen. Die Reihenfolge ist also, wenn die Eltern dass die Kinder sterben, dass der Sterbende auch Kinder hat, dann nach der Bedienung der Kinder geht jeweils 1/3 an Vater und Mutter, mehr nicht. Oder man kann es auch so sagen, dass wenn es Kinder gibt, dann wird Vater und Mutter jeweils 1/6 vorher nehmen und was dann übrig bleibt, das wird nach dem Gesetz dann unter den Kindern verteilt. Wenn aber es keine Kinder gibt und auch die Bedingung gegeben ist, dass die Eltern nur die Erben sind und es keine weiteren Beteiligten gibt, dann gilt die Regel, die für die Eltern schon mal erwähnt wurde, als sie dann Stellvertreter für die Kinder sind in dem Sinne. Und da wird der Mann dann 2 Teile und die Frau 1 Teil aus den 3 Teilen bekommen. Somit ist das geklärt. Jetzt weiterhin, wie wird es sein, wenn die Eltern nicht die alleinen Erben sind? Wenn der Sterbende keine Kinder hat und Brüder hat, dann werden die Eltern nicht komplett in die Kategorie der Kinder kommen. Dann wird man zur ersten Situation zurückkommen, wo es um 1/6 ging. Und beide werden jeweils 1/6 bekommen. Das sind Sachen, die von sich aus sich ableiten. Das ist das, was ich sehe. Aber wenn man in die Diskussion von Fuqaha geht, die Gesetze auslegen, dann wird man sehen, dass es Komplikationen gibt. Das sieht man jetzt momentan sehr offen, weil es Brüder und Schwester gibt. Dann hat Allah in dieser Situation die Eltern nicht anstelle von Kindern die einzigen Erben erklärt, sondern die sind dann zu der eigenen Situation, zur eigenen Platz zurückgegangen, als hätte man Kinder. Und die Eltern bekommen dann nur 1/6 jeweils. Das heißt also, der Rest geht an Brüder und Schwester. Und hier gibt es dann viele unterschiedliche Meinungen an der Stelle. Und die unterschiedlichen Meinungen werde ich dann später vortragen. Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Eure Väter und also euer Vater und Mutter sind beide darin enthalten. Und eure Kinder. Ihr wisst nicht, wer von Nutzen her, wo ihr mehr Nutzen ziehen werdet, wer euch näher ist. Eure Kinder, wo man von profitieren kann, oder von Eltern. Das ist ein Geheimnis, was im Verborgenen liegt.
was kein Mensch weiß. Aber diese Wasiat, dieses Bemächtnis ist Faridatam min Allah. In dieser Verpflichtung gibt es keine Änderung. Man kann keine Ableitung außerhalb vom Koran nehmen und die Ableitung des Korans stehen lassen. Das ist eine letzte grundlegende Sache, wo wir uns nicht von wegbewegen können, wo wir keine Befugnis dazu haben. Was der Koran hier erwähnt hat, das ist eine Pflicht. Das zu ändern mit anderen Argumenten, dann wäre das nicht korrekt. Hier drin sollt ihr euch bewegen und nur davon alles ableiten. Inna Allah kana aliman hakima. Allah hat Kunde über alles. Und er ist die Quelle aller Weisheiten und der Herr der Weisheiten. Deswegen denkt nicht, dass Allah etwas nicht wusste, was später ans Tageslicht kam. Deswegen ist vielleicht irgendwas fehlend in dem Vers. Da ist nichts fehlend. Nutzt euer Intellekt. Ihr könnt alles hieraus ableiten. Das ist meine Meinung diesbezüglich. Wenn wir jetzt zu den Diskussionen der Fuqaha gehen, der Gesetzgelehrten, da sieht man viele neue Sachen. Dieses Vers weist darauf hin, dass, was ich anfangs erwähnt habe, da sind sie sich alle einig, dass die Bestattungskosten alle und die Schulden erst abgezahlt werden und erst dann die Erbschaft verteilt wird. Da sind sie sich alle einig. Es gibt eine Diskussion, Mawani hat das gesprochen. Welche Sachen sind, die zwischen der Erbschaft kommen oder solche Angelegenheiten, wo dann die Schari-Erbschaft, obwohl es existiert, dass kein Mensch davon was erben wird. Hier gibt es drei Sachen, die diskutiert wurden. Einmal Sklavenschaft, Unglaube und Mord. Was Sklavenschaft und was Unglauben angeht, diese Diskussion geht noch weiter, weil viele Sachen wurden abgeleitet, ohne die kompletten Kontexte zu verstehen und zu wissen. Und ohne diese Entscheidung zu fällen, dass die Entscheidung vom heiligen Prophet Muhammad und die Entscheidung von Koran waren für bestimmte Situationen oder nicht. Zum Beispiel, es gab Krieg und während des Kriegs haben die Ungläubigen sich von den Muslimen getrennt und die Kuffar, die Ungläubigen, haben den Muslimen also enteignet und die Häuser weggenommen. Wenn man dann sagt, die werden auch nichts erben, dann ist das der Beweggrund und nicht ein permanentes Gesetz. Man könnte zwei Sachen davon ableiten. Es gibt Krieg, die Mekkaner, die Quraysh waren, die Muslime zwangen, dort wegzuziehen und alles, die Muslime von jedem Recht enteignet haben. Und jetzt wird Erbschaft diesen Muslimen zur Erbschaft verhelfen, weil einer von den Muhajirin, die weggezogen sind, geflohen sind, gestorben sind und durch Muachat, durch Brüderlichkeit die Leute sich geopfert haben, weil jetzt Erbschaft hier offenbart wurde, dass man die Kinder, die übrig geblieben sind, Mushrikin, dass man dann denen die Erbschaft schicken muss. Das ist eine Sondersituation. Da werden solche Gesetze dann ausgesetzt von sich aus. Also wenn diese Situation entfernt ist und von beiden Seiten Gerechtigkeit eingehalten wird, dann zu sagen, dieser Vers, die Nicht-Muslime hält davon auf, die Muslime zu beerben, dass dieser Vers dagegen geht. Dieses Ergebnis zu ziehen wäre nicht korrekt. Es ist genauso eine Angelegenheit wie bei Kriegszeiten, die Kriegsgefangenen als Sklavinnen genutzt werden dürfen. Der verheißene Messias hat fest entschieden, das sind bedingte Anweisungen.
wenn der Feind eure Frauen so behandelt, dann habt ihr das Recht, auch so vorzugehen. Und wenn er das nicht macht und ihr dann trotzdem so vorgeht, dann seid ihr schuldig für die Entehrung aller muslimischen Frauen. Deswegen aus dem Heiligen Koran so eine Sache abzuleiten, die auf die Ehre, gegen die Ehre der muslimischen Frauen geht, das ist nicht akzeptabel und kein Muslim darf das nicht und sollte es nicht akzeptieren. Das sind Kriegszustände, Kriegssituationen. Viele Ableitungen, die über Kufr, über Unglauben hier gegeben wurden, das sind Kriegssituationen. Und aus vielen Ahadith der Überlieferungen, was die Leute abgeleitet haben, die haben dann daraus genommen, dass ein Kafir keine Erbschaft bekommt von Muslim und ein Muslim keine Erbschaft von Kafir bekommt. Aus dieser Ableitung, vielleicht ist eine Schwäche, dass es eine besondere Kriegssituation zu allgemeiner Situation erklärt wurden. Das waren bedingte Sachen, die als allgemein erklärt wurden. Hier ist aber nicht ein Defizit an Gerechtigkeit. Denn wenn ein Kind von einem Kafir zum Muslim wird, wenn ein Muslimkind zu Kafir wird und wenn er der Erbschaft enthoben wird, dann sollte, wenn ein Kafir-Kind zum Muslim wird, dass er dann auch der Erbschaft enthoben ist, dann ist das eine Gleichbehandlung. Dann demnach ist das nicht angreifbar. Aber aus einem anderen Blickwinkel ist das angreifbar und kritikwürdig, dass alle Sahaba, die Gefährten des Heiligen Propheten, deren Mütter und Väter, wo wir wissen, dass die meisten nicht an einen Gott geglaubt haben, sondern Götzendiener waren die meisten, die haben von ihren Götzendienereltern die Erbschaft bekommen. Und wo sie die Erbschaft bekommen haben, wo bleibt dann diese Regel, dass ein Muschrik, Götzendiener, nicht ein Muslim beerben kann und noch kann ein Muslim von Muschrik beerben. Die gehen nicht von Muschrik aus, sondern von Nicht-Muslim. Dann gibt es noch eine intellektuelle Hürde, dass es nicht so richtig erscheint. Deswegen müssen wir davon das ableiten, dass in den Kriegszuständen muss Gleichbehandlung gelten. Und das ist das obere Gesetz. Und dort provisorisch die allgemeinen Entscheidungen werden vorerst ausgesetzt, aber nicht komplett aufgehoben. Und ausgesetzte Sachen auf die allgemeine Zeit zu implementieren, wird für viele Schlechtigkeiten sorgen. Und die meisten Schlechtigkeiten und Probleme sind dadurch gekommen. Dann soweit es Knechtschaft angeht, das in den verbotenen Sachen zu nehmen, das ist auch eine komplexe Sache, die man nicht einfach mit geschlossenen Augen, weil die Fuqaha, die Gesetzesgelehrten im Islam das gesagt haben, kann man nicht einfach so hinnehmen. Denn das Recht eines Sklaven, was der Heilige Koran festgelegt hat, diesbezüglich aus dem Spirit ist er Herr und Eigentümer über gewisse seine Sachen. Und das ist eine definitive Sache. Denn das Gesetz von Kitabat, von Verpflichtung, was der Koran festgelegt hat und die Fuqaha akzeptiert haben, dann danach kann man dann nicht mehr sagen, dass alles, was dem Sklaven gehört, ist das Eigentum des Herrn. Und das wird zurück zu dem Herrn kommen und seine Kinder werden nichts davon bekommen. Also seine Kinder sind auch noch Sklaven. Auch das akzeptiert der Islam nicht. Es ist absolut nicht korrekt, dass die Sklavenkinder auch als Sklaven geboren werden. Jedes Kind, was geboren wird, wird frei geboren. Diesbezüglich sind im Koran und Hadith, in den Überlieferungen des Heiligen Propheten ganz klare Anweisungen, außer dass jemand per Gewalt das da reinschieben will und rein interpretieren will. Jene Kinder, die frei geboren wurden, die sind doch nicht schuldig dessen, dass sie bei einem Sklaven geboren sind. Und der Sklave, dass er kein Eigentümer ist von irgendwas, wo nehmen Sie das her? Denn der Koran sagt, wenn der Sklave sagt, nehmt von mir mein Geld und macht mich frei, wo hat er das Geld her, um sich zu befreien? Wenn er nicht hat, kein Eigentum hat, wo kam dann dieses Geld? Und dann die zweite Sache ist, selbst wenn er sagt,
ich werde später verdienen und dann geben. Auch dann wird ein Muslim, der da zu der Zeit Qazi ist oder der Leiter ist, das ist dann seine Pflicht, dass er dann an guten Einvernehmen dann entscheidet. Qazi wird nicht deswegen sitzen, ob diese Inanspruchnahme akzeptiert wird oder nicht, sondern Qazi wird diesbezüglich also das Gericht entscheiden, dass ob der Sklave annehmbare Bedingungen vorlegt oder nicht. Nicht, dass er sagt, dass ich in 50 Jahren jeweils 10 Euro jährlich geben werde, sondern es muss geprüft werden, ob allgemeingültige Sachen der Zeit die Bedingungen in Ordnung sind und da müssen die Bedingungen geschlossen werden. Oder ob vielleicht der Herr zu hart vorgeht, dass er sagt, nee, dann nur 2 6-monatige Raten und fertig. Und dass der Sklave vielleicht teurer ist und dass er in der Zeit das gar nicht verdienen kann. Deswegen wird das nicht erlaubt sein. Aber der Sklave ist nicht so ein Eigentum wie das andere Eigentum. Das ist ein bedingtes Eigentum, wo Allah die Rechte von ihm gewahrt hat. Also zu sagen, dass der Sklave keine Erbschaft bekommen wird, also meine Natur akzeptiert das nicht. Außer, dass man analysiert und nachschaut, unter welchen Bedingungen da entschieden wurde. Und ob man in der Tat eine Urkunde dazu hat, also eine Referenz hat. Wenn wir feste Beurkundung durch den Koran und Hadith haben, dann müssen wir das akzeptieren. Dann ist unsere Natur nicht auf dem richtigen Weg. Ich meine mit der Natur allgemein Verständnis, denn die Fitra, die Natur wird nie lügen. Wir können nicht sagen, dass unser Verständnis höher ist und gegen diese authentische Referenz es trotzdem geht. Aber man muss wirklich gucken, ob diese Referenz authentisch ist. Und es ist auch wichtig zu prüfen, ob diese Referenz all diese Sachen anleuchtet, unter dessen Berücksichtigung entschieden wurde. Und dass man sagt, weitere Ableitungen davon gibt es nicht und geht nicht. Wenn es weitere Ableitungen gibt, dann nur eine Ableitung zu nehmen und das als ein Teil der Scharia zu erklären, dazu ist niemand berechtigt. Dann hat man Freibrief in beiden Richtungen, dass jeder Mensch gefragt wird über seine Taqwa, über seine Gottesfurcht, wenn man mehrere Ableitungen hat. Und wenn also jemand mit Taqwa eine andere Ableitung nimmt, dann ist es sein Recht. Und wenn man nicht mit Taqwa die Ableitung vornimmt, dann wird Allah ihn ergreifen. Aber es ist nicht das Recht der Gesellschaft, dass eigene Ableitung auf den anderen zur Pflicht erklärt wird. Soweit das die intellektuellen Diskussionen angeht, so muss das vorgegangen werden. Aber wenn manche Ableitungen von jemandem eine Ableitung oder von manchen Gelehrten die Ableitung akzeptieren, das Volk als Volk eine Entscheidung fällt, danach zu handeln ist nicht deswegen wichtig, weil das von der Scharia aus richtig ist, sondern danach zu handeln ist deswegen wichtig, weil das Volk Recht hat, Gesetze zu erlassen. Und die haben von diesem Recht Gebrauch gemacht, dass man von einer Ableitung von Koran oder Hadith dieses Gesetz ableitet. Also der Mensch ist verpflichtet zu diesem Gesetz. Da kann man sich dann davon nicht abwenden. Trotzdem, auf individueller Ebene hat er das Recht zu sagen, dass für mich diese Thematik, was die verstanden haben, nicht korrekt ist. Das, was ich in der Thematik verstanden habe, das ist richtig. Aber er muss sein Haupt neigen vor der Entscheidung. Wenn ein Ahmadi bestraft wird, das heißt nicht, dass dieser Ahmadi gar kein Recht hat, zu sagen, dass er La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dass er standhaft nicht bleiben darf. Die Demokratie darf das nicht entscheiden. Solange die Demokratie per Gewalt das entschieden hat, können die zwar per Strafe die Implementierung nachfordern, aber die aus dem Herzen oder aus dem Mund gegen die Kalima etwas aus einem Ahmadi herauszukriegen, das erlaubt weder Gott noch die Scharia noch ein Gesetz der Welt. Auch die Gesetze zu der Erbschaft sind allgemeine internationale Gesetze.
Diesbezüglich, was ich erwähnt habe, für mich weder Kufr ohne einfach Bedingung, nur rein Kufr dazu erlaubt, dass ein Kind zu Kafir erklärt wird, dass er von der Erbschaft enthoben wird von seinen Eltern, noch haben die Kuffar dieses Recht, dass sie, weil ein Kind Muslim ist und die sind noch lebend und das Kind ist alt, dass sie ihm enterben. Das sind grundlegende Menschenrechte, die beidseitig greifen und gelten. Und jener, der hier differenziert, der würde hier eigentlich sich von Gerechtigkeit entfernen, außer jene bestimmte Situationen, wo zum Beispiel in Kriegszeit der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Antworthandlung entschieden hat. Diesbezüglich, inshallah, werde ich weiter analysieren, ob in diesem Dars oder später irgendwann. Ich werde die Argumente vortragen jener Gelehrter, die Sklavenschaft, Kufr und Mord als Enterbung gesehen. Beim Mord ist es klar, wenn jemand das Leben nimmt, dann lässt er das Recht des eigenen Lebens. Da geht es gar nicht um Erbschaft. Der hat sich jeglichem Recht enthoben, das er angebracht hat. Solange er lebt, muss man ihm zwar Brot geben, aber wenn über Mord entschieden wird, über seinen Tod, dann wird entschieden, dass er jemand anderem das Leben genommen hat und von jeglichem Recht enthoben hat, dann ist er auch selber von allen Rechten enthoben, wenn Qasar, das Gericht oder das ländliche Gericht entscheidet, dass er wirklich der Mörder ist. Ja, wenn er dessen enthoben wurde, dann haben andere Leute das Recht bekommen. Die, die das Recht bekommen haben, von sich aus das Recht verlassen, dann könnte er auch verziehen werden, dass er nicht mehr umgebracht wird, könnte er ein neues Leben sogar bekommen. Aber das ist eine andere Sache. Aber Mord allgemein als Erbschaftsenthebung zu nehmen, das habe ich erstmal beiseite gelassen. Wenn jemand einem anderen umbringt, dann kann er nicht seine Sachen erben. Da gibt es nichts, was von Koran dagegen geht. Wer umgebracht hat, der hat sich des eigenen Todes schuldig gemacht. Wie kann er dann erben? Erben wird er, wenn der andere seinen natürlichen Todes gestorben wäre. Und die Entscheidungen sind alle eigentlich unter dem natürlichen Tod. Aber jemanden wegen Erbschaft umzubringen, deswegen kann er die Erbschaft nicht bekommen, weil wegen einer unerlaubten Handlung kann er nicht Erbschaft bekommen. Insofern wird es natürlich ihm von der Erbschaft entheben. Es heißt, es geht weiter, die Anteile von Mutter und von Bruder, wenn es heißt in dem Vers, wenn er keine Kinder hat, aber Bruder und Schwester hat, dann wird die Mutter ein Sechstel bekommen. Jetzt komme ich hier zurück zu dem. Die kompliziertesten Diskussionen werden in diesem Bereich geführt. Hazrat Ibn Abbas sagt, also im Tafsir Kabirazi sagt, wo Hazrat Ibn Abbas, wo er über all das gesagt hat, schreiben Sie die bitte an, diejenigen, die das hören, die werden das selber schicken, die Referenzen, also die Referenz von Ibn Abbas, die geschickt wurde, auch die muss man sehen, weil die Menschen haben starkes Interesse. Fatwa, also die Entscheidung ist zu Ibn Abbas und der normale Hadith wird Abu Huraira zugeschrieben. Das ist so ein allgemeines Interesse der Menschen. Deswegen an solchen Sachen, wo es eine Uneinigkeit geben könnte, da muss man diese Hadith-Überlieferungen eigentlich sehr stark, sehr intensiv analysieren. Wo es klare Korananweisungen gibt, da braucht man das nicht, weil der heilige Prophet Muhammad hat gesagt, was im Koran steht, wenn man das akzeptiert, dann gibt es keinen Schaden. Aber wenn es unterschiedliche Meinungen gibt und Themen gibt, dann und Hadith gibt nur, da muss man kurz anhalten und nachdenken. Dann muss man die unter Berücksichtigung erstmal annehmen und dann sehen, ob in der Tat darin so viel Gewicht diese Überlieferungen in sich haben, dass man diese
Hadith, diese Überlieferungen akzeptiert. Jetzt hören Sie sich das mal an. Ibn Abbas sagt, dass Bruder wird jene Sechstelteil bekommen, wovon er die Mutter von enthebt, also das von der Mutter nimmt, der Rest wird an den Vater gehen. Das ist jetzt eine sehr interessante Sache. Der Heilige Koran hat gesagt, wenn es keine Kinder gibt, dann wird Mutter und Vater 2 und 1, also Vater 2 Teile und Mutter 1 Teil bekommen. Wenn es aber Bruder und Schwester gibt, dann wird die Mutter ein Sechstel bekommen. Wo wird der Rest hingehen? Ibn Abbas sagt laut dieser Überlieferung, alles andere wird eigentlich nur der Teil der Mutter ist weniger geworden, der Teil von dem Vater ist nicht weniger geworden. Wenn der Koran die Mutter erwähnt hat und den Vater nicht erwähnt hat, dann ist nur der Anteil von der Mutter weniger geworden, von dem Vater nicht. Also ein Sechstel, was bei der Mutter weniger ist, das wird hier verteilt werden. Das ist also ein Sechstel, was von der Mutter genommen wurde, das wird an sie verteilt. Das ist die Überlieferung von Ibn Abbas. Obwohl im vorherigen Vers wird überall über die Mutter und die Tochter gesprochen und alles andere ist ableitbar. Aber hier, viele Gelehrten sind damit nicht eins. Das heißt, Hujjat Istakrai, diese Begrifflichkeit. Alle anderen Gelehrten sagen, wenn die Brüder nicht da sind, dann bekommen alles die Eltern. Wenn die Brüder da sind, dann hat Allah deren Teil nicht angesprochen. Außer der Erwähnung, dass die Mutter nicht ein Drittel, sondern ein Sechstel bekommt. Und ansonsten jemand des Erben zu entheben, ist nicht ein Argument dessen, dass er ein Erbe ist. Das ist jetzt eine ganz eigenartige Sache. Wenn jemand, er wäre zwar berechtigt, aber würde das nicht bekommen. Das heißt, wenn es keine Kinder gibt, dann sind die Eltern, als wären sie Kinder. Alle Rechte, die die Kinder bekommen hätten, weil es gibt keinen anderen, der besseres Recht bekommen könnte, dann würden die, als wären sie Eltern und würden alles bekommen. Wenn es aber Brüder gibt und keine Kinder gibt, dann würden die Brüder als Agenten wirken, nicht selber würden die einen Teil bekommen, sondern würden eine solche Kondition erschaffen, dass die Anteile der Erbenden sich ändern würden und dass die Mutter dann statt ein Drittel ein Sechstel bekommen. Wenn die Mutter dann ein Sechstel bekommen und das andere Sechstel, was übrig geblieben ist, das wird in Brüdern verteilt, das hat Ibn Abbas gesagt. Die anderen Fuqaha haben gesagt, nein, die wurden gar nicht erwähnt, dass sie einen Teil bekommen werden. Die sind nur als Agenten, die nur die Anteilverhältnisse geändert haben und dann sind sie frei. Also ob sie Brüder und Schwester haben oder nicht, die würden gar nichts bekommen. Die Mutter wird leiden. Das ist eine ganz eigenartige Sache. Die arme Mutter wird alles auf einen Teil verzichten, nur weil es Bruder und Schwester gibt. Und das ist eine ganz eigenartige Sache, die dem Koran zugeschrieben wird. Manche sagen, nein, sie würden Erbschaft schon bekommen, aber wie viel? Und wer alles? Und da gibt es dann kontroverse Diskussionen. Allama Shawkani hat geschrieben, dass die Gelehrten haben diesbezüglich Ijma, also sind alle sich eins. Also wenn jemand Ijma sagt, das ist alles unter Zweifel, es ist eigentlich gar kein Ijma, dass sie nicht alle sich eins sind. Das heißt, wenn okay, das ist soweit okay, was er erstmal erwähnt hat. Die früheren Sachen, das geht genauso, dass erst die Wasiat-Sachen erledigt werden müssen und seine Schulden geklärt werden müssen und das, was übrig bleibt, das geht an Eltern. Das ist okay. Es kommt jetzt ein Problem hoch.
Tochter, Schwester und Enkelin. Die Enkelin kommt zurück und ohne Erwähnung von Enkel. Obwohl dieses Hadith von Bukhari erwähnt wurde, aber die Art erwähnt, dass es nicht so sein kann. Denn so eine Annahme ist da drin, dass den heiligen Propheten Muhammad zuzuschreiben nicht als richtig erscheint. Es scheint mir so, als jemand, der dadurch seine Probleme gelöst hatte, der hat wahrscheinlich ein paar Sachen hier herumgedreht. Ich möchte erstmal das Hadith vortragen und dann will ich Ihnen das Argument geben. Es heißt, dieses Hadith, so wie es gemacht ist, komplex, das ist auch eine Sache, da muss man gut aufpassen. Von Abu Musa wurde gefragt, wenn jemand stirbt und in den Erben eine Tochter, eine Enkelin und eine Schwester hinterlässt. Also dieses Beispiel wurde so fest vorgegeben. Das heißt, das, was gefragt wurde, vor dem Fragenden ist eine klare Angelegenheit und er wollte etwas Bestimmtes hören, das gegeben wird. Eine Enkelin und eine Schwester gegeben wird, was werden sie bekommen? Das heißt, die Hälfte der Tochter und die Hälfte der Schwester und die Enkelin werden nichts bekommen. Denn genau das gleiche Gesetz, wenn Enkelin bedeutet, der Sohn ist schon tot. Wenn er noch da wäre, dann würde er der Erbe sein, weil er vor Erbschaft gestorben ist, dann wird die Enkelin nichts bekommen. Und dann heißt es, steht da weiterhin, sie soll vorsichtig halber Abdullah bin Masud fragen, ob meine Fatwa, meine Entscheidung korrekt ist oder nicht. Und dann ist er zu Abdullah bin Masud gegangen, der Fragende. Es heißt dann, auch wenn ich solches sage, dann wäre das in Ordnung. Ibn Masud hat das gesagt. Ich würde hier nur das entscheiden, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat. Und wissen Sie, was die Entscheidung ist? Die Tochter die Hälfte und die Enkelin ein Sechstel, damit 2/3 erfüllt sind. Und was übrig bleibt, das ist für die Schwester. Wo steht ein Ereignis in dem Leben vom heiligen Propheten, was so passiert ist, dann wäre alles das mit dem Enkel erklärt und aufgelöst und alle Gelehrten hätten das vorgetragen. Aus diesem Hadith leitet man so ab, dass Ibn Abbas die Referenz gibt, dass im Leben des heiligen Propheten so etwas passiert ist und deswegen hat er diese Fatwa, diese Entscheidung gegeben. Wenn diese Ableitung nicht korrekt ist, dann ist die andere Sache noch weiter weg, dass ein Ereignis gar nicht geschehen ist. Und als hätte der heilige Prophet diesbezüglich eine Prophezeiung gemacht, dass eine Zeit kommen wird, wo ein Sterbender eine Tochter haben wird, eine Schwester haben wird und eine Enkelin haben wird. Und dann sollst du der Enkelin ein Sechstel geben, damit 2/3 erfüllt sind. Das ist nicht die Art der Erwähnung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und was wir nicht gesehen haben, so offen, so eine Feinheit runterzugehen und Fatwa zu erlassen in der Entscheidung, obwohl man die Fatwa nicht vor sich hat, das ist nicht die richtige Art. Das ist auch nicht die Art von Allah, dass Allah solche Prophezeiungen gibt. Nie. Deswegen nur durch Bukhari beeinflusst zu sein, solche Sachen anzunehmen, die auch gegen die Persönlichkeit des heiligen Propheten geht und wo die Lage so ist, dagegen geht, weil das bedeutet, wenn man genau so ein Ereignis gesehen hätte im Leben des heiligen Propheten, dann wüssten das alle Sahaba, die Gefährten. Warum sollte Abu Musa dann aufstehen und sagen, nee, er hat die falsche Entscheidung gegeben und die Entscheidung ist richtig? Dann hätten alle Fuqaha, die Gesetzesgelehrten, gesagt, ja, das ist im Leben des heiligen Propheten gewesen und das muss akzeptiert werden. Der gibt deswegen nicht die Referenz, weil das nicht aus seinem Leben ist, sondern es ist ein Ereignis, was später kam, wo einfach nur nach einem Argument gesucht wurde und mehr nicht. Mehr ist es nicht wert. 2 oder mehr als 2 Töchter. Jetzt kommt noch eine neue Diskussion. Der Heilige Koran sagt,
अगर बेटियां 2 से Wenn मैंने उससे ऊपर mehr als 2 Töchter existieren, 2/3 दे दिया जाएगा उनमें बराबर Al-Hunna Thulutha, also sollen sie 2 Drittel bekommen, gleich aufgeteilt. तो फिर उनको Die Sache ist, wenn es 2 sind, dann बराबर हिस्सेदार किया जाएगा यानी 1/4 1/4 soll sie in die Hälfte gleich aufgeteilt werden, das heißt ein Viertel jeweils. Oder कई फुक़हा werden sie unter der Anweisung von mehr als 2 kommen. Es gibt viele Fuqaha, die sagen, अगर बेटियां mehr als die Thematik zu mehr als 2 बराबर की शरीक होंगी ist sehr offen. Das heißt, wenn es 2 Töchter sind, dann werden sie in der Hälfte gleich beteiligt sein. Das heißt, jeweils ein Viertel bekommen. जो एक अंदरूनी तजाद नजर आता है Also wird nicht ein Drittel bekommen, wo es was innerlich इस बहस में ein Widerspruch erscheint. मैं आपके सामने रखता हूँ Diesbezüglich, was die Fuqaha gesagt haben, möchte ich vortragen. के मुतालिक यहाँ Ibn Abbas, मुफस्सिरीन में से hier wird wieder von Ibn Abbas genommen, die Mufassirin, die die Erläuterung geschrieben haben, ये मैं वो आपके सामने haben, was die Diskussion, die in Al-Kashaf steht, die möchte ich jetzt vortragen. Er sagte, अगर कोई कहे कि ये जिक्र 2 बेटियों के मामला का wenn jemand sagt, dass die Erwähnung über die 2 Töchter steht und welche Entscheidung gilt, dann liegt lautet die Antwort, für beide ist unterschiedliche Anweisung. Ibn Abbas hat die beiden als Jamaat über den Vers aus dem Koran abgelehnt. Denn Volksnein muss mehr als 2 vorfinden. Er nimmt sie als eine Tochter unter dieser Anweisung. Also bei 2 Töchtern wird die Anweisung von einer Tochter gelten. Das ist die Ableitung von Ibn Abbas, aber die innere Krummheit sieht man dadurch, dass wenn man 3 Töchter hat, dann werden sie ein Drittel bekommen. 2 Drittel wird unter sie verteilt, werden sie dann ein Drittel bekommen oder mehr? Wenn man in 2 Drittel 3 Töchter beteiligt, dann sage ich Ihnen gleich. क्या? नहीं एक को कितना मिला एक बेटी को? Wie viel wird eine Tochter bekommen? 1/3 हाँ तो कितना बनता है टोटल? Von 2 Drittel 1 Drittel. Das ist 2/9. और 1/3 से ज़्यादा? Also weniger als die Hälfte. ज़्यादा हुआ ना? Und mehr als 1 Drittel. हाँ ठीक है. और अगर 4 हों? Wird mehr als 1 Drittel, oder? Und wenn es 4 sind? फिर dann 1/6 आ जाएगा. ये जो 1/6. ये जो बहसें हैं इसमें मैं सिर्फ ऐसे Diese Diskussionen, da suche ich nur nach einem Punkt oder einer Möglichkeit, wo man erfährt, dass wenn man laut deren Regeln 2 Töchter existieren, dass die weniger als 1 Drittel bekommen werden. Und wenn es mehrere sind, dann werden die mehr bekommen. Wenn es eine ist, dann wird sie die Hälfte bekommen. Diese Sachen sind innerliche Widersprüche in sich, die unausgewogen sind. Wenn über Ibn Abbas, was die Überlieferung steht, wenn man das anerkennt, dann heißt das, wenn es eine Tochter gibt, wird sie die Hälfte bekommen. Wenn die zweite da ist, dann gibt es ein Problem. Dann ist noch eine, die sich daran beteiligt hat. Und sie wird die Hälfte davon nehmen. Und wenn es eine dritte gibt, dann ist aber wieder ein Glück, dann werden sie über 1/4 jeweils bekommen. Weil sie haben gesagt, das ist mehr als 1/4. Sagen Sie genau, wie viel es dann ist. 2/9, wie viel ist dann 2/9? Ist weniger als 1/4. Ist 1,4,5. Ist weniger. Also wenn 3 sind,
dann ist noch weniger als ein Viertel. Wenn es aber 2 sind, dann können Sie beide nicht ein Drittel bekommen. Verstehen Sie? Diese Diskussion, warum sind diese 2 schuldig? Die 2 werden sich nicht in 2 Drittel beteiligen. Das ist die Sache, was diskutiert werden muss. Denn es ist eine Aufteilung in deren Teilen, wo man keinen annehmbaren Grund sieht. Deswegen haben die Gelehrten das nicht anerkennen wollen. Und stattdessen, dass sie intellektuelle Argumente anwenden, haben dann abgelehnt unter dem Vorwand, dass sie versucht haben, dass man aus Koran oder aus dem Hadith ein Argument findet, dass man diese Vorgabe von Ibn Abbas ablehnen kann. Verstehen Sie, was jetzt damit gemeint ist? Eine Ableitung dagegen, die von den Fuqaha genannt wurde, und also Muslim und der zweite Khalif, der auch das anerkannt hat und auch das bestätigt hat, das möchte ich jetzt auch vortragen. Manche Fuqaha sagen, eigentlich gibt es gar keinen Unterschied. Und die Schias bestätigen das auch. Sie sagen, unter einer Regel wird man einen Tick weniger bekommen, aber unter einer anderen Regel wird dieses Defizit wieder beglichen. Deswegen einfach so unter Annahmen zu diskutieren, die Töchter werden aber nicht erleiden, die würden nicht weniger bekommen. Tawaidul Ahkam, Kitab al-Faraiz, zu dem Vers Hassan bin Yusuf, von Hassan bin Yusuf, 648 Hijra bis 760 Hijra. Das ist eine Zeit. Das sind nicht die heutigen Fatawa, die Entscheidung, das sind die von damals. Der alleinige Sohn würde alles bekommen, genauso 2 und mehr würden die Erbschaft gleichberechtigt bekommen. Das heißt, bei 2 ist auch die Thematik mehr als 2 drin enthalten. Hat zwar nicht argumentiert, warum, aber hat gesagt, die werden da drin sein. Und wenn 2 oder mehr Töchter haben, die würden 2 Drittel bekommen. Der Rest, 1 Drittel wird als Ablehnung gegeben. Und wenn es Kinder, Jungs und Mädchen gibt, dann wird nach der Regel verteilt. Die Ablehnung heißt, wenn es 2 oder mehr als 2 Töchter sind, dann werden sie in 2 Drittel alle gleich beteiligt sein, aber 1 Drittel, wenn es keinen weiteren Erben gibt, der in der Reihe Erbe ist, also wenn es keine Eltern gibt und keine Kinder gibt, dann wird es auch zu den Töchtern zurückkehren. Die Kinder sind ja gar nicht da, es sind nur die Töchter da. Wenn also die Eltern nicht da sind, dann wird zu den Töchtern zurückkehren. Das ist eine Ablehnung oder zurückgekehrt, weil es keinen gibt, der den Anspruch erheben kann des übrig gebliebenen, und deswegen kehrt das zu den Ersteren wieder zurück. Das ist die Fatwa von Ayatollah Hassan bin Yusuf. Minhaj al-Salihin in dem Buch Miras heißt das. Und das ist auch eine Fatwa von den Schias. Allein Sohn, wenn er Erbe ist, wird er alles bekommen. Und genauso, wenn es eine Tochter gibt, alleine, würde sie alles erben. Jetzt Hazrat Fatima radhiyallahu anha hat er berücksichtigt. Deswegen, diesbezüglich wird diese Fatwa schwach. Weil alleine Tochter Erbe zu sein, das ist eine sehr wichtige Sache, die jetzt zur Kritik ansteht. Wenn er sagt, dass es nicht sein kann, dann wird die komplette Diskussion über Hazrat Fatima anha komplett aufgehoben sein, dass sie sagt, von Bari soll mir gegeben werden und von der anderen Sachen soll mir gegeben werden. Deswegen
solange er keine festen Argumente nicht vorlegt in seiner Fatwa, ist diese zweifelhaft. Und sagen, dass wenn es alleine die Tochter existiert, dann ist sie Erbe. Wie können Sie das vernachlässigen, dass Ummahat al-Mu'minin damals da waren und deren Teil der Heilige Koran festgelegt hat? Wenn es dann das seine Fatwa ist, nur dann kann das Anwendung finden, dass es nur eine Tochter gibt und in der Reihe der Linie keine Erben gibt, die der Heilige Koran als offenkundige Erben erklärt hat und dann als Rad, als Ablehnung, Zurücklehnung, dann als nach Rückkehr sie das bekommen, dann ist das okay. Aber diese Fatwa zu geben, dann für Hazrat Fatima anha, das können die deswegen nicht verwenden, weil dort Hazrat Aisha anha auch da war und andere Ummahat al-Mu'minin waren auch da. Und bei deren Existenz kann man die offenkundige Anweisung vom Koran nicht aushebeln, dass sie auch daran beteiligt sind und dass, wenn es keine Kinder gibt, dass es keine Kinder gibt, ein Viertel, ansonsten ein Achtel. Ein Achtel wird an sie gehen, weil Kinder hatte Rasulullah, also Töchter. Die lassen diese Diskussion und nehmen andere Diskussionen, die sie ans Tageslicht gebracht haben. Die sind so komplex, dass man die separat behandeln und beantworten muss. Deswegen möchte ich diesen Teil zur jetzigen Zeit verlassen. Über die Vorgehensweise von Schia braucht man eine separate extra Zeit, dass man analysiert, was sie über Erbschaft sagen und dass man sagt, wo es gegen die Vorgehensweise von der Ahl Sunnat geht, wie stabil ist die Annahme von der Ahl Sunnat. Bevor wir jetzt fortschreiten, möchte ich aus Chashma Marfat einen Text des Heiligen Messias Islam vortragen, was diese Thematik erleuchtet und ist sehr schwerwiegend erhaben über alle anderen, über alle Punkte. Das möchte ich jetzt mal vortragen, weil falls ich dagegen, was ich selber gesagt habe, dann muss das als aufgehoben gedacht werden. Das ist die Entscheidung von jenem Imam, den Allah zu dem Imam der heutigen Zeit gemacht hat. Und nach seinem Verständnis von Koran hat kein anderes Verständnis von Koran eine Bedeutung. Deswegen muss man das sehr wichtig zuhören und verstehen. Über die Erbschaft eurer Kinder hat Allah gesagt, dass der Sohn zwei Anteile bekommt im Gegensatz zu dem Mädchen. Und wenn es mehr als zwei Töchter sind, dann also zwei oder mehr als zwei sind. Das ist wichtig. Zwei oder mehr als zwei. Huzur hat auch Fawqas Nathan zwei auch beinhaltet und nicht rausgenommen. Also alles, was der Sterbende hinterlassen hat, aus dem ist deren Anteil ein Drittel. Zwei Drittel. Ein Drittel ist wahrscheinlich versehentlich hier aufgeschrieben worden. Wenn es zwei oder mehr als zwei Töchter sind, was der Sterbende hinterlassen hat, dann ist deren Erbschaft zwei Drittel. Sagen Sie denen mal, dass, falls es ein Schreibfehler ist, dass dieser Schreibfehler korrigiert werden müsste. Und wenn die Tochter alleine ist, dann aus der Hinterlassenschaft ist sie berechtigt, die Hälfte zu nehmen. Das ist eine feste Sache, eine authentische Sache. Und die Eltern von dem Toten, also jeder einzelne von den beiden, soll aus der Erbschaft, was der Tote hinterlassen hat, ist ein Sechstel jeweils, nicht mehr. Und das in der Lage, dass der Sterbende auch Kinder hinterlassen hat. Aus diesem bezüglich, was ich gesagt habe, gibt es eigentlich nichts, was gegen, was auch nicht der Heilige Messias erwähnt hat. Und wenn der Sterbende ohne Kinder gestorben ist und der Sterbende mehr als einen oder mehr als eine Geschwister hat, dann wird die Mutter ein Sechstel bekommen. Aber das wird nach dem Wasiyyat oder Schulden abbezahlt werden. Also jene Teile, die Allah festgelegt hat, müsst ihr einhalten. Denn nur Allah ist es, dessen Wissen frei von Fehlern ist. Und er geht mit Weisheit vor und er kennt alle Weisheiten, alle Tiefen.
der mit Weisheit vorgeht und jegliche Weisheiten und Tiefen kennt. Und das, was an Erbschaft eure Frauen verlassen, wenn sie keine Kinder haben, dann habt ihr eine Hälfte an deren Erbschaft. Und wenn eure Frauen Kinder haben, dann ist daraus ein Viertel für euch. Also der erste Vers ist jetzt fertig und jetzt kommt der zweite Vers in Diskussion. Hier hat der verheißene Messias Islam nur ein Sechstel der Mutter erwähnt und dann aufgehört. Also für uns ist wieder Platz für die Ableitung. Deswegen kann man nicht sagen, dass Messias Islam hat das so verstanden. Wie können Sie eine Meinung dagegen vorstellen? Denn der verheißene Messias Islam hat hier ein Sechstel erwähnt und hat den Rest für einen Nachdenkenden, der den Koran versteht und der dort erläutern kann, halt offen gelassen. Deswegen werden wir dazu später wieder zurückkommen. Also Muslim Maud, Anteil von 2 Töchtern. Yusikumullahu. Wasiyat wurde hier bekommen. Die erste Anweisung heißt, der Anteil des Mannes ist gleich doppelt wie der Anteil der Frau. Dann heißt, wenn es mehr als 2 Frauen sind, dann gilt für sie die Anweisung, dass sie 2/3 nehmen, mit dem Rest haben sie nichts zu tun. Wenn es 2 sind, dann gilt für sie, die sind aus dem ersten Vers dann raus. Und das heißt, Zakre, Mislo, Harzl und Fan. Das heißt, für den Sohn ist der Anteil gleich wie 2 Anteile von Mädchen. Also der Mann bekommt doppelt so viel wie die Frau. Wenn es ein Mann und ein Mädchen gibt, wie viel wird der Mann bekommen? 2/3. Deswegen, wenn es 2 Töchter gibt, dann sollten es 2/3 sein, weil deren Anteil ist gleich. Deswegen heißt es Faukas Nathan, Diskussion. Wegen Fauk wird die Thematik nicht ändern, weil Faukas Nathan hat geöffnet. Wenn es aber 2 sind, das wird deswegen abgeleitet, Lizakre Mitlo Hazil und Fan hat eine feste Regel vorgegeben. Wenn es Kinder gibt, dann bekommt der Sohn doppelt so viel wie die Tochter. Also wenn es einen Sohn gibt und eine Tochter, dann würde die eine Tochter 1/3 und der eine Sohn 2/3 bekommen. Wenn es 2 Töchter sind, wie können sie gleich, wenn sie 2/3 bekommen? Wenn sie nicht 2/3 bekommen, wie können sie gleich sein? Deswegen hat Husud nochmal in einer Feinheit die Diskussion über Fauk passiert und hat die Regeln im Koran, vorhandenen Regeln im Koran davon abgeleitet und eine sehr schwere Ableitung und eine sehr feine Sache. Also, ist der Anteil von 2 Mädchen? 2/3. Genau das, was für die 3 Töchter auch festgelegt. Also aus der Bildung des Verses sieht man, dass der Anteil von 2 Mädchen ist 2/3. Yusikumullah erwähnt auch, dass es sind nicht die Anweisungen des Mannes, sondern Anweisungen Allahs und die darf man nicht ändern und nicht drehen. Dann heißt es, Jamhur sagt, dass Shia, Zerdi und Shia Mamir denken, wenn das von der Mutter die Brüder werden nicht Hajib sein. Und für mich, also der Muslim sagt, ist das richtig. Wenn es von Mutter und Vater es gibt, dann werden sie Hajib sein. Aber wenn es nur von der Mutter sind, werden sie nicht Hajib sein. Denn Jamhur glaubt daran, dass die Brüder werden nur Hajib sein und nicht erben. Über die Mutter wegen der Mutter werden sie nur einen Sechstelanteil bekommen. Dieser Punkt, den möchte ich jetzt hier noch näher erläutern, weil daraus erfährt man, dass Hazrat Muslim Maud diesen Punkt von Jamhur angenommen hat, dass 1/6 deswegen, weil Brüder Hajib sind.
Das heißt, die das Verhältnis geändert haben. Sonst aus der Erbschaft bekommen sie nicht. Das ist die Diskussion, die ich vorhin erwähnt hatte, dass ich dazu zurückkehren werde. Hier könnte die Frage aufkommen, wenn sie nicht keine Erben sind, warum werden sie den Anteil von der Mutter verringern? Jamhur sagt, weil mehr Kinder vorhanden sind, der Vater mehr Ausgaben hat und er ist verpflichtet für den Unterhalt. Deswegen wurde der Anteil des Vaters vermehrt und dem Bruder nichts gegeben. Diese Annahme und dieses Argument akzeptiert Hazrat Muslim, weil das annehmbar erscheint. Aber trotz meiner Unwissenheit bin ich damit nicht einverstanden. Und ich möchte dann erwähnen, das ist dann das Recht eines jeden, ob sie dieses Argument anerkennen oder das andere Argument. Solange bis von der Jamaat aus nicht eine Fatwa von Iftar, also dem entscheidenden Gremium, entschieden wird. Wenn es dann eine Fatwa gibt, dann kann individuell zwar man dagegen denken und halten, aber man darf gesetzlich nicht dagegen gehen. Deswegen, davor kann man auf der Fiqh-Ebene dagegen gehen und die Gelehrten können auch darüber diskutieren, warum das eine oder das andere Argument für sie gilt. Für mich ist es so, dass die Brüder nur als ein kategorischer Agent zu sehen, ist nicht richtig. Es geht um Erbschaft und einer, der hier erwähnt wurde, der wird in Bezug auf Erbschaft erwähnt. Und ein Sechstel, das Argument zu ein Sechstel, weil es Brüder haben deswegen verringert, weil Mutter und Vater mehr Belastung haben und der Vater ist eher belastet als die Mutter. Deswegen ist nicht korrekt, deswegen von mir, weil vor dem Sterben des Sohnes war das doch auch so. Die Pflichten, die der Vater getragen hatte vorher, die sind genauso weitergeführt. Da gibt es ja keinen Unterschied. Und durch den Tod wurde dann darauf gewartet, dass der Sohn stirbt, dass die Hand des Vaters stärker wird, dass er für die anderen Kinder das ausgeben werden kann. Wenn man dann für die anderen Kinder anwenden wollte, dann hätte man das auch den anderen Kindern geben können. Direkt. Verstehen Sie den Punkt? Wenn man den restlichen Kindern, die restliche Nachkommenschaft berücksichtigt wurde und deswegen der Anteil von der Mutter verringert wurde, dann in der Lage, dass dem Vater 2/3 bekommt, dann hätte man die Diskussion, dann aus 1/3 wird ein Sechstel die Mutter bekommen und 2/3 der Vater bekommen. Der Grund ist, weil sie Erben sind und anstelle von Kindern geerbt haben und deswegen 2:1 Verhältnis haben. Wenn das gegeben ist, dann von ein Sechstel, man kann nicht in 2 Booten gleichzeitig Füße haben. Wenn man sieht, dass dem Mann 2 Teile und der Frau 1 Teil gegeben wird, wenn man das hier implementiert anwendet, wenn die Mutter ein Sechstel hat, dann doppelt dessen müsste 1/3 sein. Und wo bleibt dann diese Regel? Wenn man diese Regel verlässt, wie kommen Sie zu dieser Regel von der anderen Seite wieder zurück? Tatsache ist, dass die Kinder, die erwähnt wurden, sind nicht nur wegen Hajib, dass sie die Verrechnung verändern, sondern insofern, dass über die Eltern vorher schon die Regel gegeben wurde. Dieses Vers hat vorher schon über 1/6 gesprochen. Warum sollen wir das vernachlässigen? Warum vernachlässigen wir das? Offenkundige Erwähnung steht im Vers, im Titel schon, dass wenn 1/3 die Mutter bekommt, dann wird der Vater auch 1/6 bekommen. Dort wird nicht 1/3, 2/3 sein, nicht 2:1 Verhältnis, sondern der Koran sagt, wo ist dieser Vers? Schauen Sie mal. Allah verordnet euch in Bezug auf eure Kinder.
Ein Knabe hat so viel als Anteil wie zwei Mädchen. Diesbezüglich hat Hazrat Muslim Maud in der gleichen Schrift anerkannt, komplett, das, was ich vorhin auch erwähnt hatte, meine Meinung war, dass hier über die Kinder ist 2:1. In anderen Erbschaften muss es nicht angewendet werden. Nur bei Kindern. 2:1 Verhältnis. Ich hatte zuvor erwähnt, dass wenn Eltern anstelle von Kindern stehen, also komplette Erbschaft bekommen, in der Situation, in dem Fall, als eine Ableitung kann man das Verhältnis 1:2 implementieren. Auch wenn man das nicht macht, auch dann wird es sein, wenn man das auch 1/6 nimmt, dann wird das auch zurück zu Ihnen zurückkehren. Warum soll man das nicht dann direkt geben? Da wird 2:1 das Verhältnis gelten, obwohl die keine Kinder sind. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف. Und für deren Eltern jeweils ist 1/6. Wenn die Eltern 1/6 nehmen, dann bleibt dieses Verhältnis 2:1 nicht mehr erhalten. Das ist, was ich abgeleitet habe. Der Koran hat eindeutig gesagt, wenn es um Sechstel geht, da sind sie beide gleich beteiligt. Wenn also zum Schluss über die Mutter 1/6 gesprochen wird, dann gilt das Gleiche, was vorher schon erwähnt wurde. Dass wenn es um 1/6 geht, dann, wenn es erwähnt wurde über die Mutter, dann wird es für den Vater genauso sein, wie es vorher erwähnt wurde. Und so ist die Folge vom Vers nicht gebrochen, der Kontakt, die Verbindung. Und die Themen sind miteinander verbunden, man braucht nicht rausgehen. Also insofern ist meine Meinung, dass die Erwähnung von 1/6 weist auf den früheren 1/6, wo die Mutter 1/6 hatte und der Vater auch 1/6 hatte. Also wenn 1/6 für die Mutter erwähnt wurde, dann wird der Vater selbstverständlich auch das bekommen, was vorher diesbezüglich in Zusammenhang erwähnt wurde. Und wenn die Mutter 1/3 bekommt, dann wurde da über den Vater 2/3 erwähnt, damit es kein Missverständnis gibt. Also im Koran gibt es Verbindungen zueinander, sehr klare, die heben die Schleier auf von dieser Thematik. Und ich denke, das wird 1/6 sein. Denn die Eltern, wenn vorher der Bedarf bestand für die Eltern, warum wurde ihnen vorher nicht mehr als 1/6 gegeben? Wenn die Eltern eigenen Bedarf hatten, dann hätte auch früher mehr als 1/6 gegeben werden sollen. Deswegen diese Ableitung, die hier gibt, die ist verhältnismäßig etwas weiter weg von den Tatsachen. Wenn der Koran 1/6 gesagt hat, dann ist es 1/6. Koran hat nicht immer mit dem Mädchen Junge erwähnt, nicht immer mit der Mutter Vater erwähnt. Koran erwähnt einen, also die Mutter, den zweiten leiten wir ab. Und für die Ableitung ist es wichtig, die Ableitung des Koran zu nehmen, bevor man andere Ableitungen nimmt. Und die Ableitung vom Koran ist jene, die ich vortrage, wo es um 1/6 gesprochen wurde, da hat Allah beide gleich behandelt und da gab es keinen Unterschied. Also das, was dort übrig bleibt dann, für wen wird das übrig bleiben? Davon kann man auch Wasiyyat machen, auch Vermächtnis machen. Die werden sagen, Wasiyyat kann überall rausgenommen werden. Aber 1/3, was im Vermächtnis steht, sein kann, das wird aus den Teilen rausgenommen. Wenn Sie das rausnehmen, dann wird der Anteil automatisch wenig bleiben. Aber das, was ich sehr klar deuten möchte, egal wer das ist, wenn die Eltern 1/6 deswegen bekommen, weil Brüder und Schwester vorhanden sind, dann es gibt keine andere Zusammenhang außerdem, dass die Brüder und Schwester deswegen die anderen weniger bekommen, weil Bruder und Schwester bekommen. Und nicht nur, weil sie da sind,
sondern die selber auch Erben sind. Also das ist die Lage, wenn man das so anerkennt, dann heißt es, wenn es jemand stirbt, der keine Kinder hat, dann sind die Eltern anstelle von Kindern zu sehen und die Erbschaft ist zwischen dem Kind und den Eltern, weil sie sind gegenseitig verantwortlich. Und auch die Frauen auch in die Verantwortung kommen, deswegen ist für die ein fester Teil drin. Das sind die nächsten Verwandtschaftsgrade, die hier diskutiert wurden. Deswegen für die Eltern 2:1 aufgeteilt wurde, wenn es keine Kinder gibt. Wenn es aber Bruder und Schwester gibt, dann wird ein Sechstel wieder angewendet, was vorher angewendet wurde, und der restliche Teil wird in Schwestern und Brüdern aufgeteilt werden. Und dadurch wird auf Eltern keine Last gegeben, denn die Eltern wollten ja auch für die Kinder aufwenden. Anstelle dessen, dass über die dann nochmal denen das zugeführt wird. Wenn über die Brüder das zurückgeführt würde, dann gibt es über den Bruder oder Schwester mehr Liebe und dann kommen Gebete aus dem Herzen. Da wird eine Verbindung etabliert und wieder aufgefrischt. Das hätte wieder zu ihnen zurückgekehrt. Deswegen da gibt es kein Defizit. Das hätte sowieso, und das wäre sowieso unter ihnen geblieben. Die Schwester und Brüder hätten beim Tod von ihren Eltern alles geerbt. Und wenn einer mit Mittel und Eigentum stirbt, das heißt, die sind schon ein bisschen älter. Und warum sollen sie nicht von diesem Sterbenden schon bekommen? Unter all denen ist das Geld geblieben, das ist nicht rausgegangen. Deswegen, für mich ist es eigentlich, spricht nichts dagegen, dass das Gesetz von 1/6 stabil gehalten wird, weil für mich hält der Koran dieses Gesetz stabil und den Brüdern und Schwestern gegeben wird. Letztendlich werden sie es sowieso erben, das ist kein anderen. Also von Bezug des Sterbenden erscheint es mir als besser, als dass, wenn er zum Vater zurückkehrt und dann nochmal später zurückkehrt von der Erbe. Und wenn das beim Vater ist, dann gibt es weder ein Sechstel, wenn er zum Vater geht, dann haben wir weder ein Sechstel noch 2:1 Verhältnis. Denn wenn man diese anerkennt, dann müssen sie auch nachdenken, alle. Die Mutter hat ihren Sechstel bekommen. Wenn man 2/3 2:1 Verhältnis sind, dann würde der Vater nur 1/3 bekommen, weil er doppelt von der Mutter hat. Aber die sagen, nein, der Rest soll dem Vater gegeben werden. Wenn der Rest dem Vater gegeben wird, weil die Kinder nicht bekommen, das sind ja nur Aufteilungsagenten. Wenn das nur darum geht, dann ist die ganze Thematik durcheinander von Erbschaft. Weder 2:1 Verhältnis noch 1/6 Verhältnis. Und es ist eine ganz eigenartige Sache hervorgekommen, die Allah nicht gedeutet hat und erwähnt hat. Deswegen ist es besser, das nicht so anzupassen. Genauso wie der Heilige Koran das erwähnt hat und so nahe in der Verbindung das erwähnt hat, gleich dahinter vor 1/6 und dahinter 1/6, dann nehmen Sie das in der Klammer und dann ist das Problem gelöst. Und das andere akzeptiere ich nicht, was Mahjul gesagt hat. Mahjul deswegen, weil es gar keinen Erben gibt, das gibt nur einen Schleier. Denn sonst überall die Hijab haben, sind Erben. Wenn das Erben existieren, dann wenn das keine Erben sind und das nur so eine Schleier vorkommt als ein Bildschirm, das akzeptiert mein Herz nicht. Dann weiterhin
ये सारी हो चुके हैं Das haben wir alles jetzt schon behandelt, sagt Huzur. जवाब हज़रत मुस्लिम मऊद ने ये दिया है कि औरत Dann eine Antwort, die Hazrat Muslim Maud gegeben hat, das heißt für die Frau ein halbes oder warum es für den Mann zwei, also dieses 2:1 Verhältnis, warum es gibt. Die Antwort ist die gleiche, die hier schon mal vorgetragen wurde, dass der Mann als verantwortlicher erklärt wurde und diesbezüglich hat er auch in der Erbschaft das Recht mehr zu bekommen. Als den Ernährer und Unterhalter für die Familie. Also der Muslim hat jetzt an dieser Stelle selber gemerkt, dass es etwas schwierig wird, dass wenn es ein Sechstel der Mutter gegeben wird und alles andere dem Vater gegeben wird, dass das Verhältnis dann schief ist von 2:1. Wie kann man das dann lösen? Und ein Teil wird übrig bleiben, wenn man das Verhältnis aber einhält, dann wird etwas übrig bleiben. Und in dieser Schwierigkeit kommend hat nur die Frage hochgehoben und gar nicht geantwortet darauf und lässt das so stehen. Er sagt, hier kommt die Frage, wenn eine Frau stirbt, die keine Kinder hat, dann wird ein Drittel der Mann bekommen und ein Drittel ihre Mutter. Und was wird der Vater bekommen? Der Rest, ein Sechstel bleibt übrig. Das kann ja nicht dem Vater sein. Denn das ist weniger als der Anteil der Frau. Diesbezüglich ist das ausreichend zu sagen, wenn Allah den Anteil von Vater nicht erwähnt hat, dann brauchen wir das nicht festlegen. Jetzt diese Komplikation, obwohl jetzt aus einer anderen Referenz erwähnt wurde, für mich ist es so, wenn man den Vers genauso folgt, wie ich das vorhin gezeigt habe, zu folgen, dann kommen diese Komplikationen gar nicht hoch. Ich nehme das jetzt nochmal, das ist eine sehr wichtige Sache. Ich habe erst mal gedacht, dass es nur in Bezug auf die erste Sache kommt. Nein, das ist eine neue Sache, die hervorkommt. Also der Mas'ud hat hier eine neue Sache ans Licht gebracht. Wenn es keine Kinder gibt und Brüder und Schwestern sind, das ist eine andere Sache, die hat er so verlassen. Das ist eine neue Sache. Deswegen müssen wir das nochmal lesen. Huzur sagt, die Frage wird gestellt, wenn so eine Frau stirbt, die keine Kinder hat. Aus ihrer Hinterlassenschaft, ein Drittel dessen geht ja an den Ehemann. Und ein Drittel an ihre Mutter. Wie kann das sein? Sagt Huzur. Und was meinen Sie? Imam Sahib, wo ist Imam Sahib weg? In solchen schwierigen Zeiten versteckt er sich, ist verborgen. Wenn eine Frau stirbt, die keine Kinder hat, wenn die Frau stirbt, die keine Kinder hat, dann ihr Mann wird was bekommen und ihr Vater wird was bekommen, richtig? Wenn ihr Ehemann noch lebt, wie viel wird er bekommen? Er sollte eine halbe oder ein Viertel bekommen. Ein Viertel und ein Achtel ist in der Situation, wenn das Kinder sind, für die Frau ein Achtel und für den Ehemann ein Viertel, wenn Kinder vorhanden sind. Was meinen Sie? Ist richtig, oder? Ein Drittel ist, glaube ich, hier versehentlich geschrieben worden. Das möchte ich erwähnen. Eine offene, bekannte Sache ist vorhanden. Wenn der Partner verstirbt, Ehemann oder Ehefrau, was wird in der Situation gemacht? Wenn der Ehemann stirbt und ohne Kinder stirbt, dann wird die Frau ein Viertel bekommen. Und wenn die Frau stirbt, dann wird der Mann die Hälfte bekommen. Wenn
Kinder vorhanden sind तो खामन को बीवी und की die ज़रात Frau में stirbt, 1/4 मिलेगा। dann wird der Vater aus der Erbschaft der Frau ein Viertel bekommen. बीवी को 1/8 Und wenn der Ehemann verstirbt und der Kinder hat, dann wird die Frau ein Achtel जो bekommen. लिखा गया है इसको Das ist नजरअंदाज करते हुए die Regel. जो सूरत Deswegen, was hier steht, das auslassen. Die Situation, die Hazrat Muslim erwähnt, die möchte ich jetzt diskutieren. Die Situation, das Szenario, was er so beschreibt, ist, wenn eine Frau stirbt, die keine Kinder hat, das ist die Frage. Dann, was wird der Ehemann bekommen? Eine Hälfte. Die Mutter ein Drittel und ein Drittel wird ihre Mutter bekommen. Der Ehemann eine Hälfte. Und warum an die Mutter ein Drittel? Sagen Sie mal. Warum ein Drittel an die Mutter? Ja, ihre Mutter. Ich spreche nicht über die Großmutter, sondern die Mutter von der Verstorbenen. Warum wird die Mutter ein Drittel bekommen? Was ich erwähnen möchte, gehen Sie zurück zu der Thematik, da werden Sie die Erlösung bekommen. Ein Drittel und zwei Drittel, wenn die Kinder nicht vorhanden sind. Dann ein Drittel an die Mutter und zwei Drittel an den Vater. Das haben wir ja anerkannt. Die Brüder wurden als Nichterben gesehen und deswegen kommt man hier in diesen Dreh rein. Die Brüder wurden als Nichterben genommen, aber wenn der Ehemann da ist, dann ist er ja Erbe. Und der Ehemann wird nehmen, dann heißt es, die Mutter bekommt ein Drittel, dann wird gesagt, es gibt keine Kinder, dann wird die gleiche Regel gelten. Also ein Drittel bekommt die Mutter. Der Vater geht leer aus. Und das kann nicht sein. Weil in jeder Situation wird der Ehemann mehr Recht bekommen. Also weil er das Recht einmal anerkannt hat, ist er hier stehen geblieben und hat gesagt, wenn Allah das nicht erwähnt hat, dann erwähnen wir das auch nicht, sprechen wir auch nicht darüber. Ich sehe das nicht als richtig an. Für mich ist der wahre Grund, viel früher, wo der Schritt falsch gegangen ist. Die Brüder wurden deswegen vorgetragen, weil sie Erben sind. Also deswegen müssen wir das so übersetzen, dass wenn jemand stirbt und er auch keine Kinder hat und es keinen weiteren Erben gibt, dann wird die Mutter ein Drittel und der Vater zwei Drittel bekommen, Fall erledigt. Wenn es einen weiteren Erben gibt, wie zum Beispiel die Brüder erben sind, dann wird ein Sechstel wieder gelten für beide. Und was übrig bleibt, das werden entweder die Brüder bekommen oder andere Erben, wer auch immer da ist. Wenn es keine Brüder gibt, könnte die Mutter von der Frau kann Erbe sein, der Vater von der Frau kann Erbe sein, der Ehemann kann Erbe sein. Wenn Sie so aufteilen, dann haben Sie keine mathematische Komplikation. Wenn eine Frau stirbt und der Ehemann als Erbe ist vorhanden, denn der feste Teil des Ehemannes ist ein Viertel. Das muss ihm gegeben werden, eine Hälfte. Die restliche Hälfte, daraus ein Sechstel und ein Sechstel jeweils geht an die Mutter und an den Vater. Gleich. Und etwas, das übrig bleibt, das kann man als Sadqa und Kharat, als Almosen und Spenden geben. Deswegen haben wir keine mathematische Komplikation. Deswegen, obwohl wir was anderes besprechen, aber das Ziel ist das gleiche, das Ergebnis, denn die Brüder nur als Hajib genommen werden, die einen Schleier legen und die Kalkulation verändern, dann wird das auch einen schlechten Einfluss später haben und auch Einfluss auf andere Koranverse negative Auswirkungen haben. Deswegen, die Annahme, die ich genommen habe, die wurde hier noch bestärkt. Denn sonst hatte Hazrat Muslim auch nicht hier einen Halt gemacht. Also das ist die Anforderung von Taqwa, der
hier gestoppt hat, denn ein anderer Gelehrter hat irgendwas anderes daraus gemacht. Aber auf jeden Fall ist es nicht wichtig, dass jeder Mensch alles genauso versteht. Das ist Allahs Wille. Manchmal gibt es sehr große Gelehrten, die manche Sachen nicht verstehen und ein kleinerer das versteht. Manchmal versteht der Vater etwas nicht und der Sohn versteht das. Also Daud und Halis Suleiman, wo ein Fall vorgetragen wurde, hat Allah gesagt, Fahamna. Ist Ha oder Ho? Fahamnaha Suleiman. Warum hat Allah nicht dem Daud das beigebracht und erklärt? Es kam der Fall, wo beide gelebt hatten. Vor ihnen wurde dieser Fall vorgetragen, diese Anklage. Allah hat nicht dem Hazrat Daud das beigebracht, sondern dem Suleiman beigebracht und erklärt. Das heißt, jene Eigenschaften, die Allah dem Suleiman in dieser Sache gegeben hat, da hat der Suleiman eine Sache verstanden, obwohl Hazrat Daud dem das nicht eingefallen ist. Das ist keine Entehrung. Deswegen, wenn jemand sagt, wer bist du, was hast du für einen Rang, dass du vom Muslim ausstehst und dass du seine Annahme hier andiskutierst, ich habe keinen Rang. Aber eine Sache steht fest. Jener, der den Koran ehren wird, der wird geehrt werden. Unsere erste Treue ist nicht zu den Entscheidungen zu unseren Eltern oder zu unseren Gelehrten, sondern erste Treue gilt dem Koran. Und diesbezüglich, außer den Fatwas von Hazrat Masih al-Islam, ich sehe keine andere Fatwa als gültig von jemand anderem. Denn dem Masih al-Islam hat Allah den Imam Mahdi gegeben und ihn zum König dieser Epoche erklärt. Khalifa kann in eigener Zeit die eigene Fatwa anwenden lassen und die sind berechtigt dazu. Aber für den nächsten Khalifa ist die Meinung des ersten Khalifa kann nicht so als Urkunde genommen werden, weil er eine Entscheidung gefällt hat, darfst du nicht dagegen gehen. Wenn man die Ableitung von Koran und Hadith von Intellekt hat, dann hat jeder Khalifa der Zeit dieses Recht. Ja, wenn ein Khalifa stirbt, wenn der nächste Khalifa zurückkehrt zum ersteren Khalifa, das ist dann auch sein Recht. So gibt es nie innerliche Widerspruch. Wenn das nicht gegeben ist, dann kann das sein, wo angenommen wurde, dass kein Papst Fehler machen kann. Jeder Papst ist unfehlbar und frei von Fehlern. Deswegen, wenn jeder Papst als fehlerlos gesehen wurde, dann wurden seine Entscheidungen nicht für heute, sondern für immer gültig gesehen. Und die kommenden, die auch unfehlbar sind, die haben dann gegen die früheren entschieden. Und der eine war unfehlbar und der andere auch. Und genau so geht es bei den Gelehrten. Dass Ismail sein Sohn rausgenommen, der sechste Imam, die Imamen. Die Ismailis sind davon abgeleitet. Ismail war der ältere Sohn und er wurde äußerlich, hätte er Imamat bekommen sollen, die Leitung, die Führung. Er wurde deswegen enterbt und der jüngere Bruder zum Imam erklärt. Und jene, die das anerkannt haben, die haben gesagt, das Imamat geht weiter. Und das Imamat geht nach dem sechsten Imam weiter. Jene, die das nicht anerkannt haben, die haben gesagt, weil Imam Masum anil Khata ist. Das heißt, er ist fehlerfrei, ist für die, also das Ismail war sein Sohn, den hatten die erst zu Imam anerkannt, nach sich selbst. Und das zu seinem Erbe schon gemacht. Deswegen hatten die kein Recht, das zu ändern. Sonst ist hier eine Fehlbarkeit gegeben und ein Fehler gegeben. Denn deswegen, deren eigene Entscheidung ist aufgehoben. Und deswegen, dass die unfehlbar sind, hat gesagt, dass seine eigene Entscheidung gegen den anderen Sohn ist nicht richtig. Aber wenn man dann kommt in Unfehlbarkeitsdiskussionen, da kommen diese ganzen Streitigkeiten hoch. Kein Khalifa ist nicht in dieser Meinung frei von Fehlern. Wir glauben zwar sofern, dass Khalifas Entscheidung, die für den Nutzen der Jamaat gegeben wurde, wenn sie falsch ist, dass Allah dann beschützen wird, weil es ist wichtig, seinen Anweisungen zu folgen.
Oder Allah wird ihn erklären und wird die Entscheidung ändern lassen und die Jamaat vor dessen Schaden schützen. Und die ganze Geschichte bis heute bestätigt, dass das nie eine Entscheidung von Khalifa der Zeit gegen die Jamaat gegangen ist, als der Jamaat geschadet hat. Aber in Erläuterungen von den Koran-Versen oder in der Analyse, dass jeder Khalifa unfehlbar ist und frei von Fehlern ist, das ist falsch. Dann gibt es von ersten Khalifen noch Widersprüche zu zweiten Khalifen. Wie kann das passieren? Da gibt es in Detailsachen, habe ich schon mal erwähnt, dass es uneinheitliche Meinungen gesagt. Manche Leute haben das nicht für gut befunden. Ich habe das nicht berücksichtigt. Ich habe gesagt, ich werde nicht euch mein Leben geben, sondern Allah geben. Solange ich was mit Taqwa sehe, werde ich nur das sagen, was ich mit Taqwa sehe. Aber bevor ich zu dieser Sache komme, nach Gebet und nach Istighfar, und ich bitte Allah immer um Hilfe. Oh Allah, wenn das ein Fehler ist, bitte rette mich vor dem zweiten Stolper nochmal, dass ich einmal etwas Falsches sage und zweitens, dass ich gegen einen, der einen höheren Rang hat vor mir, auch im Wissen höher ist, das sind dann 2 Stolpern fallen. Und wenn das nicht so ist, dann bin ich gezwungen, das zu sagen, dass ich das sage, was ich im Koran verstehe, dass die Ableitung, die mein Herz mit Taqwa macht. Mit Gottesfurcht. Und das wird so lange gelten, diese Entscheidung, bis ich lebe. Wenn ich dann tot bin, dann hat der nächste Khalifa das Recht, ob er mit mir eins ist oder mit einem früheren eins ist. Aber es gibt keinen Widerspruch. Denn die Zeit, die Epoche jedem Khalifen ist die Epoche von ihm. Und den verheißenen Messias, da habe ich weder das Recht und Befugnis, dagegen zu gehen, oder ein früherer oder ein kommender Khalifa. Denn Messias Maud ist Imam von Khuda aufgestellter Imam. Und diesbezüglich, was auch immer als fehlbar erklärt werden kann, gilt für ihn. Aber eine weitere Sache kann als Streit heraufkommen, wenn jemand sagt, dass ich von Messias das so verstehe und Sie verstehen das so und deswegen sind Sie nicht richtig, dann muss man das machen, was der Khalifa der Zeit sagt. Denn für Khalifa ist es unmöglich, dass er eine Anweisung von Messias versteht und auch in den Gedanken dagegen angeht. Das kann nicht sein. Deswegen, wenn jemand in Anspruch nimmt, die Kinder mehr als Mutter zu leben, dann ist der falsch. Der hat zwar das Recht zu sagen, dem Khalifa zu sagen, ich habe zwar gehört, was Sie gesagt haben, aber mir kommt es immer noch so vor, dass Masih eine andere Meinung hatte. Das ist keine Kritik dagegen. Wenn jemand schreibt, okay, die können das Denken dafür halten, aber vor der Jamaat eine feste Meinung, Khalifa der Zeit trägt eine Meinung der Jamaat vor, dann niemand hat das Recht, der Jamaat eine andere Meinung vorzutragen. Verstehen Sie? Dann das von heute ist somit beendet und morgen inshallah wird weitergehen mit das. Holen Sie die Teile mit den Schias raus, diese ganze Batzen, diesbezüglich holen Sie mal die